Herzlich willkommen in meinem Kanal und zu Nähen ganz einfach. Denn genau darum soll es auch heute einmal wieder gehen. Und zwar möchte ich euch eine Taschenvariante zeigen, die ihr vielleicht für eines eurer nächsten Projekte unbedingt benötigt. Zwar habe ich diese Tasche schon einmal gezeigt, aber es war in Verbindung mit einem gesamten Jackett, einem Sakko, und da ist natürlich diese Taschenverarbeitung mittendrin in dieser gesamten Vorderteilverarbeitung, und deshalb kam wahrscheinlich auch vor kurzem die Frage an mich, wie muss ich denn die oder die Tasche genau machen? Ja, mit anderen Worten, ihr habt das nicht gefunden, und deshalb kommt diese Tasche heute ganz gesondert für euch, und zwar findet ihr sie wie alle meine Taschenverarbeitungen in dieser Playlist, wo ich ganz viele verschiedene Taschen drin habe. Also, falls ihr nicht wisst, wo finde ich das, schaut bitte nach Playlist und ihr findet ganz viele Taschenverarbeitungen in dieser Playlist von mir, von den Taschenverarbeitungen. Aber kommen wir zum Thema. Um welche Tasche soll es heute gehen? Es geht um eine doppelte Paspeltasche, die kennt jeder von euch, und da werden wir eine Patte hineinschieben. Eine Patte, so wie ihr es auch bei einem gut gearbeiteten Sakko oder Jackett oder auch bei einem Bläser zum Beispiel finden könnt, nämlich dass ihr einen Paspel zum Beispiel seht, ihr seht die Patte drauf liegen, aber man kann diese Patte auch reinschieben und hat dann eine doppelte Paspel da. Okay, ihr habt Lust, euch das anzuschauen? Glaubt mir, wenn ihr meinen Schritten folgt, dann ist das nicht schwer, das nachzuvollziehen, und dann könnt ihr das auch. Also, lasst uns anpacken. Es geht los! Was benötigt ihr alles, um diese Tasche zu machen? Natürlich einmal das Teil, in das ihr das einarbeiten möchtet, und ihr markiert euch genau die Breite, wie breit und an welche Stelle ihr das machen möchtet. Ihr seht hier, ich habe mir hier schon 2 Pünktchen hingemacht. Diese Pünktchen liegen nun ungefähr auf knappen 8,5 cm auseinander. Ja, wenn ihr dieses wunderschöne Teilchen seht, auch diese Tasche findet ihr in meiner Playlist bereits mit diesem Teil von den Taschenverarbeitungen. Aber machen wir weiter. Ich arbeite das jetzt hier rein, nur als Beispiel für euch. Also ihr benötigt das eigentliche Teil. Dann benötigt ihr für die Patte, die ihr machen möchtet, 2 Teile in der Größe, wie die Patte werden soll, plus natürlich der Nahtzugaben, das ist ganz klar. Ihr benötigt 2 Paspeln. Ich habe die hier um einiges länger geschnitten. Ich lege das nochmal so hin, dann könnt ihr das besser sehen. Hier fällt ja noch ein Zentimeter weg, hier auch noch. Dann heißt, dass mein Paspel hier ungefähr für beide Seiten gute 2 cm größer ist. Und davon brauche ich 2 Stück. Und die Breite von diesen Paspeln habe ich auf 3 cm genau geschnitten. Des Weiteren benötigt ihr den passenden Taschenbeutel dann auch in dieser Breite dazu, wie eure Paspeln sind. Und ihr braucht einen Beleg für den Taschenbeutel. Da fangen wir ruhig mit dieser kleinen Arbeit an. Dieser Beleg soll natürlich groß genug sein, damit, wenn man in die Tasche reinschaut, dieser Beleg sichtbar ist und nicht eventuell das Futter. Dann nehmt ihr den Beleg, bügelt den 1 cm um an einer Kante, legt das hier oben an und steppt das einmal einfach mit dem gewünschten Garn von euch da drauf. Jetzt ist das hier noch offen, das werden wir hier versäubern, damit diese Kante mit einem Zickzackstich oder mit der Overlock hier versäubert ist. Jetzt legen wir das weg und wir nähen zuerst unsere kleine Patte vor. Bei dieser Patte habe ich ja ein Muster drin. Deshalb, ich könnte mir jetzt eine Schablone machen und sagen, ich will jetzt eine rechteckige Patte nähen oder eine hier mit leichten Rundungen dran. Aber ich habe mir gedacht, das ist ein Kinderteilchen. Also mache ich mal einfach etwas so frei Schnauze, wie man auf Deutsch sagt, einfach einmal gerade. Ich lege mir das hier oben. Das ist die Kante, die dann eingeschoben wird zwischen die beiden Paspeln. Und ihr seht, ich habe mir hier da, damit ihr das sehen könnt, hier werde ich anfangen und werde nun mir hier irgendeine Rundung nähen und werde hier schräg nach oben gehen,
damit ich so ein bisschen nach dem Muster von diesem Teilchen gehe. Das muss man nicht machen, denn eine Pattenform, die macht man wirklich, wie man Lust und Laune hat und wie es auch zu dem Teil passt. Also sage ich einfach mal, ich gehe jetzt mal hier mit einem relativ kleinen Stich um diese Rundung rum und richte mich nun nach diesem Muster, das ich hier glücklicherweise durchsehen kann. Ansonsten hätte ich mir das auch anzeichnen können, ist ja auch klar. Aber dadurch bekomme ich nun eine ganz individuelle Patte, die ich eigentlich nirgendwo so sehen würde. Ihr könnt das hier sehen, oder vielleicht, ja, hier sieht man es noch schlechter, da habe ich weiß unten drin. Aber hier könnt ihr sehen, ich bin so ein bisschen an dieser rosa Kante da entlang gegangen. Nun verschneide ich das ein bisschen, so auf 4 mm ungefähr, 3. Also es kommt jetzt darauf an, wenn ich einen sehr stark franselnden Stoff habe, dann verschneide ich vielleicht nur die Rundungen und die Ecken. Aber dadurch, dass ich hier auch eine leichte Flisselineeinlage aufgebügelt habe bei diesem Teil, ist das okay, wenn ich das gleich so verschneide. Und natürlich müssen wir das Ganze schön rumdrehen und müssen der Form entsprechend, wie wir das vorgenäht haben, das nun schön ausribbeln. Seht ihr, jetzt habe ich diese Form hinbekommen, durch das Muster bedingt. Nun kann ich das umsteppen oder ich kann es mir einfach flach bügeln. Das ist jetzt wieder Ansichtssache, wie einem das gefällt. Nun nehme ich meine beiden Paspeln, die ich soweit vorbereitet habe, auch mit einer Flisselineeinlage, weil dann ist die Verarbeitung wesentlich einfacher und schöner. Ich kann das entweder mir flach bügeln, was immer gut ist, oder ich kann es mir einfach einmal knapp an der Schnittkante hier entlang zusammennähen. Und das gleiche machen wir natürlich auch bei diesem Paspel, der wie gesagt genau auf 3 cm geschnitten war in der Breite. Und ihr seht, da liegen die mir schon fantastisch und wunderschön glatt da. Aber jetzt bügele ich gerade mal das flach und versäubere auch schon diese Kante. Nun nehme ich einmal meine fertige kleine Patte und schaue, wie ich das mit der Breite hier angezeichnet habe, ob meine Punkte auch wirklich innerhalb dieser Länge liegen. Denn ich möchte nicht, nachdem ich das angenäht habe und die Tasche fertig ist, dass mir meine Markierungspunkte rausschauen. Und deshalb, die ist jetzt ungefähr 9 cm breit. Aber ihr könnt das natürlich in jeder beliebigen Breite machen und Größe machen. Je nachdem, habe ich einen Damenteil, habe ich ein Kinderteil oder habe ich ein Herrenjackett. Dann ist die Tasche wahrscheinlich 14 oder 15 cm breit. Aber hier, das soll ja auch nur eine kleine Zierde sein und natürlich für euch die Erklärung. Und ihr könnt sehen, ich habe jetzt hier beidseitig so 4 mm überstehen. Das heißt, das ist nun auch die Breite, wie ich meine beiden Paspeln annähen muss. Aber diese Patte brauche ich, bevor ich diese Paspeln annähe, unbedingt als Kontrolle immer wieder darauf zu schauen, wie breit ich nun meinen Ausschnitt hier machen muss. Und dazu nehme ich mir meinen ersten Paspel. Jetzt, ihr könnt ja sehen, ich habe hier so ein bisschen das Muster mit drin von diesem Teilchen da. Da werde ich mir überlegen, wie sollen die jetzt fertig draufkommen, die Paspeln. Denn sie werden ja so zusammenliegen. Ich hätte das auch in einer Farbe machen können zum Beispiel. Und da werde ich die mir so auswählen und drehe mir das dementsprechend jetzt mal einmal so rum. Und lege mir die erste Paspel genau an meinen beiden Pünktchen an, die ich da habe. Und dadurch, dass ich diesen Paspel auf 3 cm Breite geschnitten habe, ist der jetzt umgebügelt, so wie ihr hier seht, ungefähr 1,4 cm breit. Das heißt, meine beiden Paspeln sollen im Endeffekt 7 mm beide breit werden. Und das ist nun ganz einfach, denn dadurch werde ich mehr oder weniger genau in der Mitte von diesem Paspeln das annähen. Und da fange ich ruhig da an, hier wo mein Punkt ist, und nähe nun diese 4 mm, die mir hier noch übergestanden haben, nähe ich zurück. Schaue nun wieder nach diesem Punkt, dass ich das richtig angelegt habe und nehme diese Paspel einmal an
Und auch hier weiß ich ja, muss ich 4 mm ungefähr drüber gehen. Das ist die erste Paspel. Und da mache ich gleich mal Kontrolle. Haut das genau hin? Kriege ich hier ganz genau jetzt meine Patte dann da rein? Noch besser kann man es sehen, wenn man mal auf dieser Seite schaut. Es ist zwar jetzt weiß, da weiß ich nicht, ob ihr das seht, aber hier ist mein letzter Stich und da ist mein erster oder letzter Stich, also passt das haargenau. Nun drehe ich das Teil wieder zur rechten Seite rum, nehme mir meinen zweiten Paspel bei, der ja jetzt hier auch dran genäht werden muss. Und hier müssen wir nun aufpassen und da kann man auch gerne nachmessen, denn wenn ich sage, jeder Paspel soll 7 mm breit sein, bevor ich nun diese Seite annähe, kann ich ja ruhig mal messen. Wenn ich jetzt hier 7 wegnehme, müsste ich ja dazwischen noch 1,4 haben, beziehungsweise 2,1 cm. Und wenn ich sehe, das ist mir noch zu viel hier, dass ich nicht auf diese 14 mm Zwischenraum komme, dann schiebe ich das mal so ein bisschen drunter, wie ihr das eben hier bei mir gesehen habt. Und jetzt muss ich aufpassen, ich muss wieder die gleiche Breite annähen wie hier und muss sehen, dass ich da genau wieder auf diesen letzten Stich komme. Und da ist es immer besser, erstmal so einfach 2, 3 Stiche vor und zurück vorzunähen. Nun gehe ich zurück und schaue hier nach diesem letzten Stich. Und wenn ich sehe, da bin ich genau parallel, denn das ist ganz wichtig, um das richtig hinzukriegen. Jetzt nähe ich diese zweite Seite an. Und da gibt es auch einen kleinen Trick, den man auch am Anfang verwenden kann. Nämlich, wenn ich mir mal eine Schablone dazu lege, die hier im rechten Winkel geschnitten ist, diese Schablone, kann ich hier sehen, ich muss jetzt ganz genau da bis an das Ende nähen, um auch hier wieder parallel mit dem letzten Stich zu sein. Und dann nähe ich auch zurück und schaue mir das Ergebnis an, von rechts oder von links. Das ist euch überlassen, je nachdem, was ihr für Garn drauf habt. Und da könnt ihr sehen, das ist ganz genau in einer Linie. Und das ist das Wichtige. Wenn ich hier einen Stich mehr habe oder da einen weniger, sieht das nicht richtig aus, auch wenn ich nur eine Paspeltasche daraus mache. Jetzt sehe ich gerade, ich hätte doch ein Kontrastgarn unten drunter reinmachen sollen, aber das geht jetzt auch so, muss jetzt so gehen. So, wir gehen mitten rein, schneiden ein kleines bisschen ein, unten drunter halte ich mir beide Paspeln auseinander, denn die werde ich jetzt nicht durchschneiden. Und nun müssen wir hier ein Dreieck reinschneiden. Dieses Dreieck könnt ihr euch gerne erst anzeichnen, wenn ihr wollt. Ansonsten ganz wichtig, jetzt hier ganz genau auf den letzten Stich zuschneiden, nicht den Faden durchschneiden, aber auch keinen Zwischenraum lassen. Und genau das gleiche machen wir hier. Ich halte wieder komplett die Paspeln auf der rechten Seite auseinander, lasse mir hier einen guten Zentimeter bis 1,5 noch als Spielraum, schneide jetzt da auf diesen letzten Stich zu und mache hier das gleiche. Und ihr könnt sehen, auch hier wieder muss ich das erwähnen, weil ich das immer wieder auch in anderen Videos manchmal sehe, von jemandem, die was erklären, die die Schere so nehmen und dann da in die Ecke reinschneiden. Da läuft es mir kalt über den Rücken runter, kann ich euch nur sagen. Da kriege ich Gänsehaut, weil ihr braucht eine Schere, indem ihr das so einknipsen könnt und nicht anders. So, jetzt gucken wir wieder nach der rechten Seite und ziehen nun unsere beiden Paspeln auf die linke Seite rum. Dadurch, dass die so schön gebügelt sind, geht das eigentlich ganz von alleine. Und sofern wir nun alles hier im rechten Winkel gemacht haben, könnt ihr auch sehen, kann ich jetzt hier wirklich einen rechten Winkel mir hinzuppeln. Und genau das mache ich. Dann schlage ich das zurück, habe dann hier dieses kleine Dreieck. Jetzt achte ich nochmal drauf, dass mir diese Paspeln nur aneinander stoßen und nicht übereinander liegen. Das ist genauso wichtig. Und jetzt nähe ich von Ecke zu Ecke und setze da einen Riegel drauf. Und ihr könnt es euch schon denken, genau das gleiche machen wir jetzt hier. Ich schaue erstmal auf die linke Seite,
ziehe mir die Paspeln hier ganz genau zurecht. Halt mir das mal so. Dann kann ich noch mal überprüfen, ob mir das auch wirklich so, wie ich das möchte, da ausschaut. Jetzt halte ich es wieder fest. Halte mir mein kleines Dreieck fest und verriegele genau von Ecke zu Ecke. So, die Tasche könnte ich jetzt schon fertig machen, indem ich den Taschenbeutel dran nähe mit dem Beleg. Aber wir haben ja gesagt, wir möchten diese kleine Patte da reinarbeiten. Ja, schaut mal, wie einfach das jetzt ist. Wir nehmen jetzt die Patte, schieben die hier rein, je nachdem, wie weit wir sie reinhaben möchten. Aber ich gehe davon aus, dass ich die genau so gemacht habe, dass die mir hier oben genau an den Paspel anstößt, also Schnittkante an Schnittkante. Und jetzt nähe ich in meiner vorhandenen Naht, die ich eben mit dem Paspel gemacht habe, nähe ich genau diese Patte jetzt hier an. Da brauche ich auch nicht vor und zurück nähen, ich habe sie nur angenäht. Und ihr könnt sehen, sie kommt hier genau aus diesen Ecken raus. Das heißt, wenn ich sie nicht haben möchte, schiebe ich sie so rein. Wenn sie jetzt zu groß wäre, würde sie nicht reingehen oder es würde in den Ecken ziehen. Und wenn sie zu klein wäre, dann hätte ich hier überall noch Zwischenräume. So, wie machen wir weiter? Wir schauen uns das von links an. Zwischenzeitlich habe ich diese obere Kante von diesem Futter schon versäubert, wie ihr sehen könnt. Hier hatte ich eine Webekante, das passt mir wunderbar. Jetzt schlage ich zuerst diese Webekante, die jetzt schon fertig ist, so auf meinen unteren Paspel drauf. Das ist der untere Paspel, nicht der obere, wo die Patte dran ist. Greife mir das so, und auch hier sehe ich wieder meine Naht, die ich noch habe von dem Annähen der Paspel. Und nähe hier auch einmal durch. Da kann man, wenn man will, auch von zurücknähen. Also ist das jetzt hier dran. Gehen wir wieder nach links. Jetzt ziehe ich das Ganze runter. Wenn ich möchte, falls der Stoff dick sein sollte oder der Taschenbeutel dick und ich möchte, dass das mir hier gut liegen bleibt, dann nehme ich das einmal so, indem ich mir die gesamte Naht zum Taschenbeutel lege, lege es mir unter die Maschine und stelle mir das einmal fest. Daraufhin brauche ich den auch nicht bügeln und der liegt da unten drin. Ja, und jetzt sind wir fast fertig, denn jetzt nehme ich diesen Taschenbeutel, den ich in einem geschnitten habe. Ihr könnt das natürlich auch in zwei Teile schneiden, dann hättet ihr den angenäht, wie ich es jetzt gezeigt habe. Dann würdet ihr euren zweiten Taschenbeutel mit dem Beleg nehmen, der jetzt auch hier abgekäntelt ist, schlagt ihn nach da oben drauf, habt hier wieder eure Naht, die ihr jetzt nehmt und nochmals über diese Naht näht. Und deshalb habe ich auch gesagt, ihr müsst da beim Annähen der Patte und so weiter nicht vor und zurück nähen, weil wir haben ja da schon zweimal drüber genäht und jetzt nähen wir nochmal drüber. Und da habt ihr gesehen, habe ich auch nicht vor und zurück genäht. Ich nähe also genau in meiner Naht wieder durch. Jetzt drehe ich das Teil rum und hier habe ich meinen Taschenbeutel genau schon so liegen, wie ich das möchte und schließe den. Und bei einem Taschenbeutel habe ich immer so einen 2 cm Nahtzugabe dran, damit man den schön versäubern kann, wenn das jetzt hier fertig geschlossen ist. So, und jetzt drehe ich das so rum, nehme ich die andere Seite genau von dem Taschenbeutel und da fange ich unten an, auch wieder in dieser 2 cm Breite ungefähr und nehme den einmal zu. Jetzt muss ich natürlich noch an die Safety, an die Overlock gehen oder an die Zickzack und werde das noch versäubern und genau das gleiche machen wir an dieser Seite, aber da kommen wir wunderschön dran und da könnt ihr sehen, ist eure kleine Pattentasche, die ich ganz bewusst hier nach dem Muster gemacht habe, könnt ihr sehen und passt wunderschön zu dem ganzen Teilchen. Und wie gesagt, ihr könnt das so machen und ihr könnt auch die Patte oben drauf haben. Beide Möglichkeiten. Oder ihr könnt hier noch ein kleines buntes Knöpfchen draufsetzen, wenn ihr wollt. Je nachdem, wie verspielt das Ganze sein soll. Ja, meine Lieben, und damit sage ich wieder einmal Danke fürs Zuschauen, danke für euer Dasein. Bleibt gesund, bleibt mir treu und ihr wisst,
dann tue ich das wahrscheinlich auch. Bis bald wieder. Tschüss, eure Lilo.